Hallo, ich begrüße Sie hier. Ich möchte Ihnen die Themen des Kurses Excel für Fortgeschrittene vorstellen. Die sehen Sie, wenn Sie hier auf den Menüeintrag Themen klicken, ein bisschen nach unten rollen, unter dem Video ist es beschrieben. Die Themen, die werden wöchentlich wechseln, das orientiert sich dann an der Kursunterlage des Z-Verlags, da gibt es zwölf verschiedene Kapitel. Ein Kapitel wird für die Teilnehmer, die Deutsch als Muttersprache sprechen, vielleicht zwei bis fünf Stunden pro Woche in Anspruch nehmen. Für die Teilnehmer, die Deutsch als Fremdsprache sprechen, die werden abhängig von den Vorkenntnissen ein Mehrfaches davon benötigen. Das kommt darauf an, was versteht man da, wie oft muss man nachschauen. Es gibt ja dann auch Übersetzungen, die hier bereitgestellt werden. Und das ist also natürlich äh, unterschiedlich. Die Kursunterlagen, die wollen wir uns jetzt einfach mal anschauen. Der Link ist hier zu sehen. Und da sieht man, kann man kaufen als gedrucktes Buch für 14,87 Euro. Für weniger Geld, 8 oder 9 Euro habe ich in Erinnerung, da können die Weiterbildungsträger das auch als E-Book ordern. Das weiß ich von einem meiner Auftraggeber, dass das geht. Und dann hat man auch den Vorteil, dass man in diese E-Books eben Kommentare reinschreiben kann und man kann auch Texte in den E-Books einfach markieren und kann die dann in die Zwischenablage kopieren, um sie zum Beispiel mit DeepL dann einfach in Englisch, Russisch oder irgendeine andere Sprache übersetzen zu lassen. Schauen wir uns das an, wie das aufgebaut ist. Hier sehen wir, da gibt es also eine kurze Beschreibung. Da ist die Leseprobe hier das Wichtigste, um sich einen Überblick zu verschaffen. 15 Seiten sind bei den Headbüchern immer frei zugänglich. Ist eine gute Sache. Wenn die gefallen, dann weiß man, der Rest ist genauso. Dann haben wir hier auf dieser Seite auch gleich die Unterlagen, die für jeden frei zugänglich sind, auch wenn man das Buch nicht kauft, die Beispieldateien. Und dann gibt es Übungs- und Ergebnisdateien. Da sind also auch Aufgabenblätter bei. Und dann gibt es eine Ergänzende, eine Sammlung ergänzender Lerninhalte und dann unten drunter auch ein Wissenstest, den man dann machen kann, um festzustellen, wie gut ist das verstanden worden, was hier in der Unterlage gibt. Das ist aber nicht irgendwie ein Zertifikat, was man bekommt, sondern das ist eigentlich nur für einen selbst. Schauen wir uns das einfach mal an. Ich öffne hier die Leseprobe, klicke also hier auf die Schaltfläche und da sehen wir hier... Die erste Seite ist nur das Titelblatt, aber dann geht es gleich los mit den ersten äh, acht Kapiteln, die hier auf der Seite 2 von 15 frei zugänglichen zu sehen sind. Ja, und da haben wir dann hier auf der zweiten Seite ersten Teil und dann gibt es hier noch ein, äh, weitere vier Kapitel, die dann auf der Seite 3 zu sehen sind. Und dann wird hier erklärt, wie hier die Beispieldateien funktionieren. Und dann geht es gleich los mit dem Beispiel Basiswissen zu Namen. Das ist das erste Kapitel, was wir dann auch in der ersten Woche behandeln werden. Ich will jetzt einfach mal zeigen, wie das aufgebaut ist. Diese Beispieldaten, die muss man nicht abschreiben. Wir schauen uns das einfach mal an, wie man die sich zugänglich machen kann. Ich bin hier wieder auf diese Seite gekommen, die eben mit dem Link erreicht wurde. Und da sehen wir hier die Beispieldateien. Da klicke ich darauf und jetzt werden die schon heruntergeladen. Man sieht das links unten hier auf dem Bildschirm. Und wenn ich darauf klicke, dann öffnet sich also auch dieses, was hier Beispieldateien umfasst. Und da sehen wir dann auch gleich die zwölf Kapitel jeweils hier als ein. Ein Ordner in dem ZIP-Archiv. Ich will das jetzt mal zeigen, was es da gibt. Wir haben ja eben gesehen, zum ersten Kapitel, da ging es um die Namen, habe ich doppelt darauf geklickt. Und da, wird dann, da werden dann also auch gleich vier Excel-Arbeitsmappen bereitgestellt. Die sind nicht allzu groß. Die umfassen das, was da im Buche steht. Wir schauen uns das mal an. Ich klicke hier doppelt auf die erste. Und da sehe ich schon das, was in der Arbeitsmappe enthalten ist, was ich also für die Übung verwenden kann, um mir zu ersparen, dass ich diese Texte und die Zahlen nochmal abschreibe. Das sollte man ja im fortgeschrittenen Stadium als Excel-Kenner schon wissen. Wir haben hier schon Namen drin, das sehen wir, wenn ich hier unten auf diese Formel klicke, da steht Summe Kosten, das heißt, da steht nicht mehr Summe B2 bis B4, sondern Summe Kosten. Und das kann man auch sehen, wenn man da oben reinklickt, dass es die vier Zellen sind. Das heißt, die Formel ist aussagekräftiger durch diese Namen. Und das ist ja auch der Gegenstand dieses Kapitels. Ich will das jetzt hier nicht vorwegnehmen. Das kommt ja dann später im Kurs. Ich will nur zeigen, wie man sich hier behelfen kann, wenn man hier dieses Buch hat. Da haben wir ja hier diese Seite 5 aus dem Probekapitel. Und wenn ich jetzt hier nicht deutscher Muttersprachler bin, der versteht, was hier geschrieben ist, dann kann ich hier diesen Text markieren. Das mache ich jetzt mal. Jetzt habe ich ihn also vollständig markiert und den kann man sich jetzt automatisch übersetzen mit DeepL. Das habe ich also hier gerade getan. Da habe ich also jetzt DeepL und da steht jetzt der Text in Deutsch und der wird jetzt rechts erstmal nach Englisch übersetzt. Da sehen wir jetzt auf Englisch, aus Basiswissen Namen wird Basic Knowledge Names, das sehen wir hier. Man kann ihn sich aber auch in andere Sprachen übersetzen lassen, ukrainisch ist nicht dabei, aber russisch, das haben wir hier. Und jetzt sehen wir, was daraus geworden ist, das kann ich also jetzt nicht sprechen, was da steht. Was bringt uns diese Hilfe mit DeepL? Wir können Texte aus der Unterlage, wenn wir sie dann in PDF-Form vorliegen haben, kopieren. Wir können sie dann hier automatisch in andere Sprachen übersetzen lassen. Und das erleichtert uns dann natürlich das Verständnis der deutschen Texte. Das werden die deutschen Teilnehmer mit Sicherheit nicht brauchen. Aber jemand, der aus der Ukraine kommt oder eben Russisch spricht oder Englisch oder eine andere Sprache, die hier von Diepel unterstützt wird, wir sehen ja hier einige die hier verfügbar sind. Also Finnisch ist auch dabei und Chinesisch. Das ist alles möglich, weil es gibt ja nicht nur Flüchtlinge in, aus der Ukraine. So, das soll aber jetzt genügen. Ich habe jetzt erklärt, was mit der Unterlage machbar ist, einschließlich der Möglichkeit der Übersetzung von den Texten, um sich das denn zu erleichtern. Das soll reichen. Ich gehe zurück zu der Unterlage. Wir sehen, diese Unterlage ist also nicht nur für Deutsche brauchbar. Wer hier die Übersetzungsmöglichkeiten mit DeepL oder dem Google Translator kennt, der kann sich das übersetzen lassen, um sich dann zu vergewissern, ob er es auch richtig verstanden hat. Das wäre es für dieses Video. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Tschüss!